Hey Lütlis und willkommen zurück bei Minecraft. In dieser Folge da zeigt euch der Karl, wie gut dass er in Minecraft tanzen kann. Ja, Also komm. Das kann ich das sehr gut. Gib mal ein bisschen Gummi. Ja, bist sehr gut. Nein, natürlich nicht. Das Mal geht es um ein Plugin, um ein Server-Plugin, das wir schon erwähnt haben. Das wäre Catacombs. Heute machen wir da mal ein Walkthrough. Komm mal da hin, du Grüssel. So, dann heisst, jetzt machen wir da mal Help. Ah, jetzt machen wir da mal was jetzt? Catacombs. So, dann sehen wir da gerade /cat build. Und jetzt Name machen wir Let's Show. Dann machen wir 5 Levels. Und der Radius machen wir 30. So ist gut. Komm, hopp. Hat das jetzt gemacht? Ja, ich hoffe es. Also, dann machen wir jetzt gerade mal die Catacomb in die Richtung schauen. Cat. Oh nein, voll nicht. Ich müsste ja Cat Plan machen. Name Let's Show. 5 Levels. Radius 30. So. Da. Oh, so blöd. Hä, jetzt haben wir aber nur. Nochmal. Cat Plan. Level. Oh nein, Name ist Let's. Sag mal, was machst du? So, jetzt ist es gegangen. Aber du bist auf dem Kaktus zugekumpelt. Ja, das ist sehr gescheit. So, jetzt machen wir Cat Build. Let's Show. So, hat funktioniert, hä? Oh, Food brauchen wir noch, hä? Ja, so, Das heisst, wir müssen jetzt da ein bisschen eincheaten. Also wir haben uns jetzt je vier Eisenschwerter, Eisenrüstung, ein paar Fackeln, einen Bogen und Food. Ah, nicht cheatet. Genau. Es ist doch recht easy schwer, das einfach so durchzumachen. Genau. Das Plugin werden wir auch verlinken. Also ja, in der Videobeschreibung. Und wenn es gewünscht wird, können wir noch da. Also kann ich dann noch ein Tutorial dazu machen, wenn man das installiert. Aber eigentlich ist das mega einfach. Gut, dann gehen wir jetzt da runter. Gehen wir runter, Mann. Gehen wir runter. Wow. Stirb. Also ja, ich habe eine neue Maus und jetzt höre ich wahrscheinlich mit dem Mausklick ein bisschen besser, aber ja, die alte ist kaputt gegangen, weil ich da zu viel Minecraft gespielt habe. Wow, creepy. Creepy. Er ist gestorben. Also eben, wenn ihr seht, da unten hat es so Gänge da halt. Und auch so Räume und Spawners und so. Und man muss sich einfach da durchmetzeln und am Schluss kommt man da, also man kommt recht viel Material hinüber. Und es gibt halt auch mal eine kleine Abwechslung. Bumm. Super. Super in die Hose. Ja, der Creeper ist geil, der hat uns gerade alle Arbeit erleichtert. Ja, stimmt schon. Oh, ich muss mal die Geräusche ein bisschen runterschrauben. Boah, das ist ja nicht mehr schön, was die Zombies da eine an die Mauer anhauen. Oh! Ja, gesehen, wenn man da so einen Oh, so Moos... blöd. Achtung. Creeper. Wenn man jetzt an so einen Moos anhaut, dann gibt es so in bestimmten Fällen, kann man, genau wie da zum Beispiel, kann man dann da so einen weiteren Raum freischalten, sozusagen. Was hat's da drin? Oh, ein Diamant! Nehmen wir gerade raus. So breit. Ja, schon ziemlich. Da hinten hat es schon wieder Creepers. Schon? Oh ja. Ja, super! Super in die Hose! So, da noch. Da ist ein Kompass, den braucht man nicht. Was jetzt da? Oh. Ja, metzelt der Zombie, aber da. Böse Zombie! So, da noch eine. Was jetzt da? Ein Ofen. Für was braucht man einen Ofen? Ja, Solid Zombie, du Rote. Der hat jetzt gerade ausgesehen wie ein roter Pigmentierter. Fast weißt du, was ich meine. Ja, du musst dich nicht vordrängeln, Karl. Sicher schon. Ja, Ich bin okay. viel wichtiger als du. Ja, vor allem, weil bei dir ja die Aufnahme ist. Ja, logisch, du musst immer mich sehen. Ja. Okay. Ja, jetzt. Gut. Da geht's weiter. Wow, Pigments! Scheiße! Wow, Epic Shit! Lag. Shit! Sterbet! Pigmen, sterbet! Oh, das sind die stärksten und die nervigsten. Ganz klar. Wow, ist da jetzt gerade ein Creeper explodiert? Ist nicht Fast gesund. nicht. Ja, ich gar nicht gesehen. Gehen wir zuerst da her. Da ist noch Scheissdreck drin. Da, was hat's da? Brot, Fackeln und Papier brauchen wir nicht. Oh, ein Zombie. Ja, komm da, Schwert anwählen. Wow. Skelett. Skelettibus. Skelettibus. Skelettlis. Wow, da hat's anders viel. Skelettibus, Skelettima. Stirb jetzt. So. Okay, los. Goldbarren. So geil. So blöd. Sali Zombies. Stirb, Skelett. Stirb, Zombie. So, da komm. Ich denke, machen So dann blöd. die Zeit Oh, entsprechend machen wir dann irgendwie immer eine Ebene, eine Folge und so. Oh nein, Pig-Zombies. Wow, wir machen da immer Türen auf und zu, merkst du es? Ja, fast nicht. Einfach hier stehen und durchmetzeln. Sterben. Ja, brav. Verschissen. Was ist? Ist gerade ein Zombie gespörnerlet. Ist ein Arme. Wow, Papier und ein Kürbis, so cool. Ja, weißt du wie. Ist da sonst noch etwas? Geht's da hinten weiter? Da geht's weiter, ja. Mit einem Pig-Zombie. Nein, da geht's nicht weiter. Ah doch, da ist ein Zombie. So fett, sonst geht's auch nicht weiter, oder? Nein. Gell, Zombie. Dann müssen wir da auch nicht weiter. Zombie hat auch nicht gewusst, ob es weitergeht. Jö, Skelett-Battle, so süß. Komm da, Fackel. Je, wieder Türen aufgegangen. Wo? Ah, dort. Skelettlis. Skelettilos, los Skelettis. Sterbet. Wo ist jetzt das Skelett da? Da oben. Dort oben macht es Sinn. Weizen, 4 Leuchtsteinstaub und Samen. Brauchen wir alles nicht. Doch, der Leuchtsteinstaub nehme ich immer mit. Ah, den nimmst du immer mit. Den lasse ich immer in der Kiste. So. Das ist wirklich geil. Ja, übelst. Ja, da hinten geht's weiter, du Breite, du. Ja, ich weiss, dass es da weitergeht. Das hast du das Gefühl, warum ich da hinterher latsche. So, und so, und so. Und da geht's weiter. Juhui! Karl? Ja, ich komme. Ja, gut. Ja, ich ist ein... Was kriegst du? Achtung, Creeper! Ja, So cool. Du bist ja ein Herziger, jetzt hängt er im Spinnennetz fest. Zum Und der Breiten. Zombie auch. Wie wär's euch mit Spawner? Oh, 4 gebratenes Schweinfleisch und 17 Fackeln. Ich nehme mal Fackeln mit. He. Also Scheissschnitzel brauche ich nicht. Nein, Schnitzel ist unnötig, haben wir ja selber. Oh, Skelettilos. Sterbet! Durchmetzeln! Wow, der hat einen Mundschutz an. Weil da unten ist Vergasungsgefahr, weißt du? Wenn da ein Zombie eine gaset, dann ist also schon Vergasungsgefahr. Hallo! Schau, da geht's weiter. Oh, Trank der Schnelligkeit. Oh, so blöd. Ist geil. Ah nein, eben so gut. Ah, da geht's dann weiter. Gehen wir da hinten. Da geht's noch weiter. Eben. So, da mal ein bisschen etwas reinhauen. Wow, Creeper! Ja, du hast einen Bart, hä? Der Creeper hat einen Bart gehabt. So breit. Gell? Übelst. So, endlich mal Fackel wählen. Wow. Junge, ist kein Stress. Da hat's einen roten Zombie. Wow, das Creeper. Oh, Scheiße, ich kann nur noch... Scheiße. Da geht's runter, Oh, weil ist da das hat's einen da Kuchen. abgegangen? Ich will vom Kuchen fressen. Hier geht's Von da hinten runter. geht's schon runter. Fackeln, Fackelu. Hinten geht's noch weiter. Dort hat's einen Kuchen und da müssen wir das Spawn ausleuchten. So. Da hat's eine Doppelkiste. Oh, was ist denn da Geiles? Trank der Geschwindigkeit, ein Eisenschwert. Eine Lederkappe, Redstone, Leuchtsteinstaub, 3 Eisenbarren, 24 Eisenerz und 46 Kohle. Ah, das können wir noch mitnehmen. So kohlig. Ja, übelst. So. Jetzt, okay, jetzt ist nur noch ein Eich drin. Ja, jetzt ist nur ein Eich drin. Nachdem du abgerasert hast. Ja. Hey, da hinten geht es im Fall weiter. Da hinten haben jetzt eine Spinne. Jö. So süß. Geht's da weiter? Nein, es geht nicht weiter. Komm da, du creepy Mann. Ist da etwas Cooles drin? Fuck. Nein. So, gehen wir runter. Ja, easy. Einfach Gehen mal wir runter. runter, Mann. Gehen wir runter, Mann. Also komm jetzt, hopp, schneller. So, da noch ausleuchten. Was hat's denn Cooles drin? Schau, da geht's auf. Nur Scheissdreck. Wow, Skelettibus. Skeletos. Wow, da hat verdammt viel Skelett im Maß. Ja, und da hat's einen mit der Krone, der fühlt sich wohl ein bisschen. Herz ist gerade verreckt. Und du hast da einen coolen Hosenträger. Ja, so alle Zombies. Zombies, Zombies. Da gibt es so ein paar Zombies, denen geht die Leber fast zu den Nieren aus. Kann einfach nicht. Ich glaube nicht, nein. Das war jetzt nicht lustig gewesen, hä? Wow! Stirb! Stirb, Zombie! Yeah, ein goldener Apfel. Den habe ich jetzt mir geklaut. Ja, das habe ich gerade gemerkt. Skelettibus. Dafür habe ich den Rötstön. Wow, Skelettibus. Der hat eine Kettenrüstung an, hä? Der Skelettibus da. Schau, da kommt noch ein Zombie an zu sterben. So. Sporner ausleuchten, hä? Der kommt nicht. Oh, da hat ein Enchanting Table. Ja genau, in diesen Katakomben unten kann man auch nichts setzen. Also ich könnte jetzt da keinen Block setzen. Da muss man schon vorausgerüstet runtergehen. Gell, Zombie? Ja. Boah, der hat fettige Haare, das haben wir gar nicht gerne. Oh, verschissen. Was ist verschissen? Nichts. Stirb. Ja, Du bist schon soll ich blöd, da Skelett? steht ein Skelett. Ja, ich weiss. Musst mir nicht sagen, dass ich blöd bin, das weiss ich schon. Hast du mir schon genug mal unter die Nase gehoben? Rieb. Ja, genau. So, da. Und da die gehen und dort noch einen Zombie abmetzeln. Und da ein Skelett angrabbeln. Ja, das Skelett fühlst du dich aber nicht angegrabbelt, oder? Kann eigentlich ein Skelett überhaupt angegrabbelt sein? Ich bin voll schnell. So lässig. Über 300 km/h schneller als du. Ja. Oh, habe ich jetzt gerade die Türen aufgemacht? Ah, nein, voll nicht. Ja, Skelett mal. Stirb. Mann, da geht's einfach nicht weiter. Ist nicht fair von dem Dungeon. Das Dungeon ist so breit. Ja. Ja, ich meine, wir haben Radius 30, das ist schon ziemlich breit. Warte, ich kann schauen, wie viel Raum das in seinem Ding hat. Es hat genau... Da steht... Area... Das ist das erste, das ist das Häusli. Das ist das erste Ding. Jetzt sind wir im zweiten, da hat es eigentlich nur 27 Rooms. Das heisst, es ist nicht so gross. Gehen wir da hinten, hä? Mann, ah doch, da geht's weiter. Schlägele! Was, da geht's schon wieder runter? Ja, eben. Der Ding ist klein. Aber was? Der zweite... Oh, der hat auch nur 23. Das ist ein bisschen ein magerer Dungeon. Was klaust du dir dort wieder alles coole Zeug uns raus? Ja, vorher hast du dir auch alles Zeug Ja, ich rausgeklaut. weiss. Das ist... Das ist also nicht fair, hä? Da wird auch ein bisschen Nein, Kuchen nicht. fressen. Kein Hunger. Ein bisschen abgrabbeln. Also Fackeln können wir schon mitnehmen im Fall. Und Kohle auch. Da hat es Soul Sand, hä? Gehen wir runter. Ja, gehen wir runter, Mann. So wie es aussieht, wird das Walkthrough nur 2 Folgen haben. Hä? Meinst du, was ich meine? Doch, es ist gerade das Skelett in der Wand stecken geblieben. Ah, da hat's einen Spender. Wow, Skelettibus. Da oben hat's irgendwo noch eine Spinne. Ah nein, das ist ein Pfeil.